Vater, ich bin aus deiner Liebe erschaffen, heilig, so wie du, und im ewigen Leben im Himmel, in mir, in dir ruhend. Vater, du willst, dass ich erlöst und einfach glücklich bin. Nur das ist dein Wille. Liebend, barmherzig, wohlwollend, mildtätig und so nährend, Vater, du liebst mich vollkommen. Jetzt, an mir ist nichts falsch. Da ist kein Makel. Durch meine Erlösung tauche ich nun so stark, so hell, mit klaren Worten und reinem Geist, so offen und frei auf und zeige mich als das Wunder selbst, dass ich in dir geliebter Vater bin. Meine Schatzkammer fließt über und öffnet mein Herz in vollem Vertrauen zu dir und lässt meinen inneren Altar strahlend aufleuchten. Welch wunderschöner Anblick unseres vereinten Geistes. Christi Antlitz Danke, danke, liebender Vater, immer wieder für dieses heilende, mächtige Gewahrsein in diesem heiligen Augenblick. Amen. Danke, danke, liebender Vater, 웃